Ha, ist lang gegangen. So. Sali und herzlich willkommen zu Gaming Lunatics. Mein Name ist Harun. Ich bin Janosch. Und heute gamen wir Gravity Rush Remastered. Ich habe keine Ahnung von dem Spiel. Also ich weiß, um was es geht. Das kannst du so Gravity halt verändern. Genau. Aber der Harun hat das schon ein bisschen angefangen. Wir schauen Ich habe es mal vor 3 Jahren gespielt oder so. Was noch auf der Vita rausgekommen ist. Ja. Auf jeden Fall New Game. Das New Spiel ist Game. auf Englisch. Kann man's. Oh Scheiße, ich habe vergessen, auf Deutsch zu stellen. Ja, jetzt ist es halt auf Englisch. Ja, für die nächste Episode machen wir das auf Deutsch. Oh, Kein Problem. Englisch. Aber es verstehen vielleicht alle Leute Englisch. Ja, was lieber Chat. Sony Computer Entertainment Presents. 1만 줄레르 에츠라저토 두시세시 온스위 에조 So, wir sind zurück. Miau. What are you doing here? Are you lost too? Well, I don't have anything to give you. So run along and find somewhere else to beg. Jetzt haben wir noch Katze am Hals, hä? Sieht so aus. Also, das ist Gravity Rush. Und willkommen zurück nach einem langen Intro. Kann ich kurz noch schnell sagen, in dem Intro, der Äpfel, der ist so vertätscht nachher, bis der unten nachkommt, der kann sicher nicht mehr essen. Wow, das ist schon schnell. Liegt da irgendwo ein Äpfel rum? Geh den Äpfel suchen. Ja, voll. Irgendwo sollte ein Äpfel liegen. Wo wir angefangen haben. Ah, er liegt dort, siehst du? Wo? Rechts. Nochmal Ah. rechts. Unter dir. Ja, ich sehe es. Hinter dir. Nein, hinter dir. Da. Siehst du nicht? Ah, ich sehe es. Oh, ich sehe nicht. Nur Leute. Habe ich noch etwas anderes gesehen? Ich kann auch mal schnell hinter mir bringen. Ja, ich sehe es schon. Ja, ist gut, kein Problem. How did I end up here? I need to find a way out. Also wir müssen jetzt da irgendwie rauskommen. Sie hat keine Ahnung, wer sie ist Where is everyone? und wo sie ist. Und, ja. Beste Weg zum Plot machen ist immer Amnesia. Genau. Wir haben auch noch keine Ahnung, um was es geht. I want fresh meat. Das ist schon geil. Ah! From Oblivion. Oblivion, Episode 1. Hey, let's go. Let go. Please, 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 I need. Ah. Let go. Dunk. Border someone else. What you don't understand? You've got to save my boy. Huh? Your boy? What's wrong? Is he in trouble? Mysterious man. He's this way. Come on. Follow the mysterious abstellen. man. Ist ja egal. Ja, nur das da. Das passt überall mit dem Tsch, Tsch. Kannst du Ja, nicht das wechseln. ist nicht. Ich liebe die Stimme, ich liebe die Sprache irgendwie. Jawohl. Hold on, I need to get this thing out of my way. Das finde ich hure krass. Ich kann den Controller bewegen und nachher bewegt sich das ganze Bild. Ja, der Harm bewegt den Controller und nachher kann das Bild bewegen. Darum ist es gerade so ein bisschen. Oh, an outsider. Got a light. Why again? Kind of reminds me of The Crow. Und der sagt gar nicht, der ist tot. Ja, wir müssen dort rauf, wir müssen es begreifen. The storm's coming, run for it! Richtig mysteriös, oder? Es tut uns wirklich leid, wenn wir nicht wirklich viel können sagen, aber das ist der Intro momentan. Ja, Wir müssen voll. ein bisschen Geschichte ein bisschen einwirken, dass wir ein bisschen ihr wisst, was ich meine, oder? Ja, es ist auch ein storylastiges Spiel. Serie. Let's go! Es ist eine storylastige Ja, ist es. Serie jetzt. Also. Yuji! Katz gibt keine zwei Shits. What's going on? Hurry, hurry! You saw him up there. My boy's trapped in that house. He'll get taken by the storm. What am I supposed to do? You're like the crow girl, right? Crow girl, right? Right? Use your cat to get up there and save him. Crow girl? What crow girl? Drop the act. I saw you plunge from the sky and land without a scratch. Use that superpower of yours and get my boy. Superpowers? Now's the time to be a hero. I am the talking cat. Kotz ist schon geil. Ich könnte auch so eine Kotz. Einfach sassy. Immer chillig. Kein Problem. Katz, mal weiter, oder? Katz nicht mehr chillen. I don't have any superpowers. Wow! Save Eugen. Oder Eugi. Eugi, Eugi. Eugi. So, jetzt sind wir das erste Mal am Spielen. Es geht um Gravity, wenn ihr seht. Wie der Name auch heißt, Gravity Ja, Rush. Gravity Rush. I'm standing on a wall. Did you do this? No. Ich find's geil, dass ich Katz bin. Ich hab voll den guten Kommentar. Jump! Ich weiss nicht, ich hab vergessen, was ich auch sagen. Hotline. So, Das Kind ist verloren. Definitiv verloren. Oh, tschüss. Schockt. Nachher schaust du einfach zu. Warum bleibt das einfach jetzt? Sonst? Gravity. Okay, ja. Weißt du, das Oh, zieht oh, und es geh drückt den auf runter. die Wand, die dort vor dir Perfekt schwebt. platziert ist. Einfach so. Perfekt platziert Ja. ist. Ding, ding, Nein, ding. eigentlich macht sie auch Sinn rein theoretisch, Ja, wenn du voll. überlegst. Gibt's Fallschaden? Nein. Ja, Spiel nicht. Wäre blöd, wenn voll oder. Ja, eben. Nein, Ich find's geil, wie sich es die Kamera macht ja immer eigentlich, dreht. es macht ja eigentlich schon recht viel Sinn, nicht, wenn du überlegst. Weil die Gravitation zieht ab und das halt zieht hoch, dann bleibt sie in der Mitte stehen. Ja gut, das stimmt, aber warum ist dann alles andere, warum bewegt sich alles andere? Nicht alles andere bewegt sich. Ich find's geil, wie die Kamera immer so wechselt, als wärst du normal. Aber Das die finde ich Haare, geil. die Haare zeigen immer die Richtung, wo Gravitation ist. Oh ja, stimmt, die Haare zeigen immer nach oben. Damit du weißt, dass es auf dem Kopf liegt. Ja, ich sehe es auch gerade ziemlich gut sonst. Ich find's geil, wie immer so halbe Häuser einfach Nein, dort manchmal bist du verwirrt im Fall im Spiel. sind. Wow, hängen's mal. Oder so, äh? Warum haben sie es genau auf das Kind abgesehen, das arme hure Kind? Das Kind ist auf dort gewesen, gerade. So dumm gewesen. Dummes Kind. Ich weiß schon, wo alle. Wo auffällig sind. Getting closer. Float. Wo ist es? Ich weiß schon vorne, wo ist es? Nein, vorher hat man es nicht gewusst, aber jetzt ist bla, klar. bla, bla. Zuerst gross angeben und dann. Ja, ich gebe gerne gross an. Ich finde geil, wie die Katze mit dir mitkommt. Ja. Das finde ich super. Ich kann sonst nicht fliegen, muss ich sein. Ja, das stimmt. Und das Kind ist schon stark. Geht schon lange los. Was ist denn das, Polizei? Sag ja, über Steampunk Das ist voll geil. Okay, ciao. Und gut, ist tot. Der Blick vom Bub. What did you do? I didn't. You didn't what? I asked you to save my boy, not destroy my house. Our house. Give us back our houses. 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 It wasn't my fault. I was trying to stop it from falling. Great. Great job you did of that. I knew I shouldn't have trusted you, trusted the gravity shifter. Bunch of good for nothing troublemakers. All of Mom's things were in that house. You have to bring it back now. Ja, hure undankbar. Er hat das Leben gerettet. Ja, wirklich. But Okay, also was wir jetzt gelernt haben, ist, dass in der Welt sind alles von Arschlöchern bevölkert. Na bitte, wärst auch Arschloch, wenn du halber tot gewesen wärst. Ich meine, sie hat nicht Leben gerettet von dem. Ja, wirklich. Sie hat, I didn't do anything wrong. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap. Hey, Hey! where are you going? Shifters are all rotten. You said it, Dad. Arschloch. Nicht gemacht eigentlich. Ja. What am I supposed to do? I was only trying to help. What is it? You see something? Eine Tür. A door. Oh, ich kann in die Zukunft schauen. Ich habe noch nie eine Tür gesehen. Trunken. Bitte mach keinen Soundeffekt. Ja, ich glaub, weißt, manchmal macht es eben keiner. Dann habe ich gedacht, mach ich lieber einen. Und das hat gerade eigentlich gemacht. Lustig irgendwie. Ja. Okay, easy gut, ist nichts raus, hä? Das ist schon eine komische Stadt, muss ich sagen. Lashui Mashfi. Eshakwa Plesafishi Wansi. Plajujudu. Plan Shabiman Dressa Plan Shafe. Replacema Loetri Chaplain Trosafe. Cool. Wir sind auf einer schwebenden Stadt. Ja, kein Problem, gell? Und wir haben keine Ahnung, wer wir sind. What are you anyway? Were you the one changing gravity? Ich finde, glaube ich, Sachen im Text geben. Ja, vor allem, ja, und ein eigenes Charakterfenster und alles. What now? I guess we're both alone. So, we better stick together. I suppose I should give you a name, huh? How about Dusty? You like that? Here, Dusty. Here, Kitty Kitty. The fuck you calling Kitty, huh? I'm a motherfucker, bitch. What? You don't like it? I think it's a great name. Dusty. Bitch, please. Sieh, schau mich an, ich bin das Universum. Und du nennst mich Staub. The fuck? Auto-saving. Oh, a crow. Hey, Dusty, wait. I'm not Dusty. Catch Dusty. Wo, du kannst ja hure gumpen. Wow! Muss ich an Gravity shiften, bitte? Ja, aber ich meine, die Katze macht's. Ja, aber du kannst ja ohne sie. Ja, doch nicht, verdammt. Ist das auch so eine Universumskrähe? Ja, wahrscheinlich. So, you want me to follow that crow? Mach schnell mal skippen. Maybe I can use the wall. Kann wohl gar nicht. Haha, war nicht bewusst. Verdammt, was müsste nicht tief ab. Tutorials sind Knallhart. Ja, knallhart. Du musst machen, sonst. Flow. Wow. Stop in midair. Oh, fuck. Ah, ich hab's geschafft. Yay. Shoot! Ah. Oh, gut. Hoppa, now we get it. Hey, oh fuck. Return to normal gravity mit dem. Faceplant. Go Come get on. it. Go get it. Flüge. Wow. Fuck. Die arme Frau. Sie ist sicher cooler als du, muss ich sagen. Wir sind immer cooler. Ja, alle sind cooler als du. Die sieht ziemlich cool aus, muss ich sagen. Wir sind halb Arsch, aber voll. Ja, Mit Arsch zu viel gesehen. nur klar. Eben. Weißt du, was für ein Anzug angibt? Hallo? Ja, was hast du für einen an? Weißt du, umständlich zum Anlegen. Du bist wahrscheinlich 14 in dem Spiel. Ja, ich kann mir noch vorstellen, Japan und so. Ja. Jetzt kann fliegen. Ich kann Gravity Shift. Warum ist eine Katze in Gravity Shift? Und jeder macht Sinn. Was passiert da eigentlich? Das sind einfach verschiedene Sachen, die nacheinander passieren momentan. Hat noch überhaupt keine zusammenhängende Geschichte. Doch, eigentlich schon. Ich meine, es ist eine Stadt neu, sie ist schwer verwirrt und ich weiß jetzt die Leute und denke, Ich hey, bin verwirrt, ja. Episode 2, what the fuck, ja. Easy. Shadow of the City! Machen wir Episode 2 in der nächsten Folge. Ja, haben wir gemacht bis jetzt 20 Minuten? Ja, easy. Dann, merci fürs Zuschauen. Das war Episode 1 gewesen von Gravity Rush. Man sieht sich. Man sieht sich nächstes Mal. Ciao! Wir schauen dann am Schluss, ob du ein geiler Sicht bist oder nicht. Das ist fast wie Bowling. Hat etwas. Gibt es echt Kuba Bowling? Du musst dir mal vorstellen, wenn du der Dings bist. What the f